1961 wurde der Verein Natur- und Angelfreunde Lankower See in Schwerin gegründet. Das Vereinshaus und ein kleiner Steg mit 39 Liegeplätzen befindet sich direkt am Lankower See in der Lübecker Straße. 105 Mitglieder hat der Verein, darunter 20 Kinder und Jugendliche. Klaus-Dieter Blacher ist seit 40 Jahren Vereinsvorsitzender. Blacher macht sich aufgrund von Bauplänen eines Investors Sorgen um den Verein. Der Investor will die alte radiologische Klinik abreißen und dort Wohngebäude errichten. Auch auf dem Areal, wo sich der Anglerverein niedergelassen hat, sollen Wohnungen entstehen.